Hello, hello, Schafinski im Advent, Schafinski im Schnee. Isch das nöd wunderbar? Ich bin den ganzen Tag im Schnee umgerannt. Und jetzt habe ich fast vergessen, das Video zu machen. Weil Adventskalender, erstes Türli. Siehe da, has schon aufgemacht. Ein Has. Ein Spielzeughas, schwarz-weiß, erstes Türli, prima. Wisst ihr, ich habe den Schnee super gerne, weil sonst, normalerweise, wenn ich rumlaufe, dann heisst es schon von weitem: «Hallo Schafinski», weil man sieht mich einfach immer, weil ich weiss bin. Aber im Schnee, da kennt mich gar niemand mehr. Also, ich singe euch jetzt ein Lied. Und zwar aus meinem zweitliebsten Kalender nach dem Adventskalender. Nein, vielleicht ist es sogar noch der lieber Kalender, nämlich der Strubli-Kalender. Dezember, da hat es im Strubli-Kalender für jeden Monat ein Lied. Und im Dezember ist es ein ganz leisliches Lied. Nämlich: In der Küche schmeckt's nach Guetzli, auf dem Sims hat's Tannennest. In der Stadt tun's Päckli posten, jeder hat gern's Grösst und Best. Ich han au es Kerzli gmalet, das sell's Mami übercho. Z'Wienachtet, z'Wienachtet scho. Z'Wienachtet, z'Wienachtet, z'Wienachtet scho. Und da musst du jetzt natürlich eine eigene Strophe erfinden. Komm, wir machen es noch mal. In der Küche schmeckt's nach Guetzli, auf dem Sims hat's Tannennest. In der Stadt tun's Päckli posten, jeder hat gern's Grösst und Best. Und jetzt, was machst du für wer? Zum Beispiel: Ich han es Bild mit 7 Zwergli gemalet, das soll der Götti überkommen. Z'Wienachtet, Z'Wienachtet, Z'Wienachtet scho. Z'Wienachtet, Z'Wienachtet, Z'Wienachtet scho. So, bis morgen. Tschüss, ich werd jetzt zum Tarnschaf. Tschüss, tschüss.